Ab die Park, Leipzig! Super, okay. Wer möchte von euch anfangen oder beziehungsweise Kopf oder Zahl? Äh, Zahl. Kopf, du entscheidest. Okay, LBB fängt an. So, also hier gilt es auch wieder dreimal acht Takte Schlagabtausch. Wir fangen bei LBB an. DJ Rocky gibt den Beat, let's go! Okay. Alle Hände hoch hier! Alle Hände hoch! Hände in die Luft, denn das ist echt der Hip-Hop, das ist Native, der ATMC bei Rapper am Mittwoch. Ja, Mann ey, ich schmeiß dich halt raus, was soll ich sagen? Gegen mich sieht der Alt aus. Ja, so zerstört man die Leute. Scheißegal, ey, ich höre das heute. Halt dein Maul, weil du hier die Bänke putzt. Du bist so alt, du stehst schon unter Denkmalschutz. Yo, was geht ab, Mann? Der kommt in den Alt raus. Neben dir sehen sogar Babys alt aus. Yo, was bist du denn für'n Lauch? Schau dich doch mal an, Mann, was ist denn überhaupt? Yo, Mann, ey, du hast gar keinen Pimmel. Du willst gegen mich gewinnen? Keine Chance zu schimmeln, denn ich mach' mich einfach hier so platt. LBB, behinderter Spaß. Guck mal, ey, weil ich hier heut' bin, ich hab' keinen Timmel. Frag' deine Freundin. Ja, Mann, ey. Okay, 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 okay. Ja, Mann, ey, weil ich dich gleich beende. Der Pulli ist doch aus der Kleiderspende. Guck mal, ey, fick' die peinlichen Hater. Das ist Native, Rapper am Mittwoch, sein kleiner Container. Yo, was geht ab, Mann? Du weißt, wer hier besser ist. Sag' mal, bist du Leder-Sklabe Frederik? Äh, erklär' mir das hier, Schwäch-Szene. LBB, Lauch, Behindert und Wack-Queen. Was willst du hier machen? Ich klatsch' dich. Deine Sachen sehen aus wie vom Stammwisch. Yo, du hast keine Chance. Ich bin geil, Mann. Schaut euch das T-Shirt an. Primer. Guck mal, ey, weil ich das Ock, Mann, fick' für das T-Shirt. Drops an Kick. Ne, Mann, Spaß, war nur ein Witz. Guck mal, ey, du wirst übelst gefickt. Ja, Mann, ey, du hast Behindertenschutz. Ich trete dir gleich die Brille kaputt. Glabber weiter, du peinliche Tunte. Ein falsches Wort, du kennst meine Nikes von unten. Yo, okay, let's go. Okay, LBB, das war wirklich deftig. Du siehst aus wie Ivan Drago, ey, schrecklich. Kennt ihr Rocky 4? Keine Ahnung, aber warum ist der Spastier? Man versteht ihn gar nicht, doch ihr feiert den Scheiß. Trotzdem hast du hier verloren gegen den Mann aus OBI. Was geht ab, Mann? Du bist ein Abfuck. LBB, Lucha, Behindert und Bastard. Aus! Macht Lepp für dieses Battle, gebt euch Respekt. Okay. Kopf, du entscheidest. Okay. Auch hier gilt es. Soll ich anfangen? Du fängst an. Erste Runde, dreimal acht Akte Schlagabtausch. Zweite Runde, Textrunde. Im Falle eines Unentschidens gehen wir in die dritte Runde. Die Regeln sind für euch klar, ja? Erste Runde, dreimal acht Akte Schlagabtausch. Okay, super. Okay. DJ Rocky, gebt den Beat. Leipzig, Hände hoch. Let's go. Yo. Okay, let's go. Okay, ich fang an und zerberst den Clown. Fliegt er auf die Fress, löst er ein Erdbeben aus. Ja, Mann, ey. Weil ich nicht krank bumse, du siehst aus wie McDonalds-Stammkunde. Ja, Mann, ey. Du so hohlest hier. Du gewinnst bei McDonalds Monopoly. Und was ist das für ein fetter Nuttensohn? Der ist so fett, der kann sich nicht mal selber einen runterholen. Mein Fehler. Ich dachte auch schon ein Mike, deswegen. Okay, let's go. Nochmal. Eins, zwei, drei, vier. Junge, hör mal zu. Das ist Hebe die Hop. Das mit dem Erdbeben war ich nicht. Mann, das war Drop. Also bitte hör mir zu. Ich bringe doch nicht rum. Ich mache nur einen Zopfer, Mann, ich bring dich um. Also was ist los? Was ist das denn für ne Line? In seine Hose passt du locker fünfmal rein. Also warte mal ganz kurz. Was für zutendliche Strich? Schalt dein Maul, du Bitch. Halt dein Maul, du kleine Nutte. Das Erdbeben war deine Mutter. Ja, Mann, ey. Ich konter dich aus. Ich bomb dich, du lauf. Du fliegst locker hier raus. Guck mal, ey. Ich lass den Spinner rappen. Ich erhäng ihn heute an seiner Silberkette. Ja, okay. Gebt mal Lärm. Scheißegal, ich muss dich eh entfernen. T zum S. Ich bin ein Meister der Dichtung. Die Kette war teurer als deine Wohnungseinrichtung. Was willst du denn hier mit meiner Kette? Junge, du hast auch selber eine um deine Hose. Keine Ahnung, was ich sage. Doch halt dein Maul. Denn du weißt es ganz genau. Ich vergewaltige deine Frau. Wenn du doch eine hättest. Bitte halt doch deine Fresse. Ich sag es doch mal. Ich bin verfickt dieser Chette. Ja, die Kette ist eben der Hammer. Daran ist der Schlüssel zum Käfig deiner Mama. Ja, Mann, ey. Ich lass sie frei. Hörst du, ey, wie die Leute hier schreien? Guck mal, ey. Ich zerfetz dich, du Honk. Ich brauch nicht mehr battlen. Hab jetzt schon gewonnen. Ja, Mann. Die Leute schreien. Guck mal, ey. Ich schick dich heute heim. Okay, ja, verdammt, Mann. Das war echt der Hammer. Meine Mama tut mir leid. Ich grüße meine Mama. Das war nicht so gemeint. Er hat doch nicht so gemeint. Halt dein Maul. Danach hat er echt so geweint. Wenn ich mit ihm rausgeh, kann ich ihn nicht ausstehen. Halt doch mal dein Maul. Wir können wieder gerne rausgehen. Wie schon mal. Doch, ich habe nur noch zwei Lines. Doch, scheißegal. Mach weiter. Aus! Okay, zeigt euch Respekt, MCs. Kommen wir zum nächsten MC, LBB. So, deine Textrunde. Leute, komm im Takt. Ich treff den zwar eh nicht, aber macht mal mit. Komm. Yo. LBB, ich schiebe den sehr erschwerten Film, weil ich meine Gegner mit Derbenfersenkill, während du bei dir zuhause auf ne Perser-Teppich chillst. Das ist wirklich ne sterbenskranke Milf und trink Perlenbacher-Pilz. Trotzdem nicht perfekt zum Beat, aber weiterhin echt explosiv wie geortetes Nitro. Ich orte das Mikro und fiel das Wort, dass ich hier flop auf diese Pforten zensiert hol. Okay, gib zu, das waren krasse Zeilen. Doch mein Ghostwriter hat harte Preise. Deswegen bin ich fast schon pleite und konnte mir nur acht Takte leisten. Hab auch keine Lieder auf Spotify für euch. Er ist ein Hundesohn, denn er wurde im Doggystyle gezeugt. Wegen mir machen alle seine Bräute Schluss. Doch ich friendzone sie nur, wegen Freundschaft Plus. Und hoffentlich lerne ich hier und noch paar Bitches kennen. Ansonsten muss ich heute Nacht unter der Brücke pennen. Aber vorher seht zu, wie ich ziemlich zerreiß' ich würd' jetzt noch nen Hook machen. Doch bei mir klingt das scheiße. MACH LÄB FÜR NGB!